Ist doch klar, jeder will in seinen Songs fette Drums haben mit dem perfekten Punch und am besten so klingen, als wären sie von einem echten Drummer eingespielt worden. Und zum Glück gibt es ja mittlerweile mehr als brauchbare Software-Drummer, wie zum Beispiel den Superior-Drummer, die Addictive Drums 2 oder auch der Drummer, der direkt in Logic eingebaut ist und noch nicht mal extra Geld kostet. Allgemein ist, dass sie schon von Haus aus eigene Grooves mitbringen und jede Menge fertiger Sounds, alles quasi schon perfekt vorbereitet und aus einer Hand. Was aber, wenn sich die ach so guten Sounds irgendwie doch nicht in den Mix einfügen lassen wollen oder du einfach nur davon genervt bist, dass du innerhalb der Plugins nahezu keinen Einfluss auf die einzelnen Trommeln oder auch Sounds nehmen kannst. Da wäre es doch gut, wenn das komplette Drumset nicht komplett aus einer Stereo-Spur kommen würde, sondern die einzelnen Trommeln, so wie bei einer echten Aufnahme, auch auf eigenen Spuren liegen würden. Software-Drummer sind eine ganz spezielle Kategorie, denn im Gegensatz zu anderen Instrumenten, wie vielleicht Gitarre, Stimme oder selbst einem Piano, sind es ja nicht Instrumente, die aus einer einzelnen Quelle stammen, sondern die sich aus verschiedenen Quellen zusammensetzen. Wenn man möchte, ein Schlagzeug besteht ja nicht nur aus einer Trommel, sondern aus mehreren Trommeln. Diese Trommeln werden ja dann erst zu einem gesamten Instrument zusammengesetzt. Bei einer normalen Aufnahme wären das dann zum Beispiel einzelne Aufnahmen für Bass-Drums, Snare, Overheads und so weiter und so fort. Bei dem Software-Drummer kommt das Ganze aus einer Quelle, das heißt, liegt auch auf einer Stereo-Spur. Und ich habe hier mal zwei Software-Drummer aufgemacht. Ich habe einmal die Addictive-Drums hier offen und einmal den Drummer von Logic. Und beiden gemein ist, dass man einen gewissen Einfluss auf die Trommeln nehmen kann und auf die Sounds nehmen kann. Wenn ich mal hier auf den Software-Drummer draufklicke, siehst du, dass ich hier verschiedene Einstellungen machen kann. Ich kann hier verschiedene Trommeln auswählen, ich kann auch hier ein bisschen dämpfen, die Lautstärke ändern und so weiter und so fort. Auch bei den Addictive-Drums kann ich hier draufklicken. Kommen auch Sounds normalerweise raus, wenn ich die scharf schalte. Aber du siehst, auch hier kann ich jede Menge Einfluss draufnehmen, kann hier nochmal verschiedene Lautstärken einstellen und so weiter und so fort. Da ins Detail zu gehen, würde zu weit führen. Was aber beide gemein haben, ist, dass sie aus einer Stereo-Spur herauskommen. Das heißt, du siehst, dass hier der Drummer, wenn wir den mal auf Solo schalten von Logic hier. Aus einer Quelle stammt, das heißt, diese Stereo-Spur, die du hier unten gesehen hast und die gerade noch so ausschwingt, hier, da kommt das komplette Drum-Set raus. Was aber, wenn sich die Sounds jetzt nicht in den normalen Mix einfügen lassen wollen, wenn man also vielleicht die Bassdrum oder die Snare nicht nur lauter oder leiser machen möchte, sondern wenn man sie vielleicht auch im Sound ein bisschen verändern möchte, dann hat man keinerlei Einfluss auf die Ganzen. Es gibt aber natürlich einen Trick, mit dem man das machen kann, indem man seine Stereo-Spur oder sein Instrument von einem Standard-Stereo-Instrument auf ein Multi-Output-Instrument umstellt. Multi-Output ist hier das Stichwort. Das heißt, wenn du einen Drummer bei dir als Spur in Logic zum Beispiel anlegen würdest, dann würdest du hier oben links reingehen und würdest sagen, okay, plus, ich möchte eine neue Spur anlegen und diese neue Spur soll dann hier die Addictive Drums zum Beispiel sein und das soll dann hier, kannst du es einstellen, multitimperal sein. Das heißt, du kannst einstellen, wie viele verschiedene Ausgänge oder wie viele verschiedene Einzel-Outputs das Ganze haben soll. Kannst du hier einstellen, sagen wir mal, wir haben Bassdrum, Snare und Overheads, dann wären das jetzt vier und so weiter und so fort und dann würde das Instrument entsprechend angelegt und hat mehrere Outputs. Was aber, wenn das Kind schon in den Brunnen gefallen ist und wenn du vielleicht schon lange mit deinem Sound rumspielst, aber jetzt feststellst, jetzt möchte ich das aber doch ändern, dann gibt es auch einen Trick, denn Logic ist relativ, sagen wir mal, verzeiht eine ganze Menge, was das angeht, wenn man das falsche Instrument wählt, beziehungsweise die falsche Art wählt. Denn du kannst hier auf ein Instrument draufklicken, zum Beispiel den Drummer, und kannst dann hier oben auswählen, da ist ja der Drumkit-Designer, den wir ausgewählt haben, kannst wählen, dass der von Stereo auf Multi-Ausgang gestellt werden soll. Das heißt, das Instrument wird quasi umgeschaltet von Stereo-Instrument auf Multi-Ausgang und dann passiert Folgendes, erstmal gar nichts, weil du siehst nichts, aber hier unten ist ein kleines Zeichen dazugekommen, Plus und Minus. Und mit Plus kannst du jetzt verschiedene Ausgänge hinzufügen, das ist sehr praktisch beim Drummer hier zum Beispiel, wenn ich jetzt hier draufklicke, siehst du, dass hier unten Kick und Snare jetzt dazugekommen sind und wenn wir jetzt hier mal Solo abspielen und ich mal die Drums ausmache, bleiben nur noch Kick und Snare oder nur noch die Snare und du siehst, so kann ich sie dann einzeln bearbeiten. Dabei gibt es noch eine Kleinigkeit zu beachten, wenn du das eben nicht mit dem Logic-Drummer machst, sondern vielleicht tatsächlich mit einem Instrument wie den Addictive Drums. Auch hier geht es natürlich, indem ich die Addictive Drums hier oben auswähle und dann auf Multi-Ausgangsstelle, viermal Stereo und zehnmal Mono hat er jetzt gemacht, er rechnet ein bisschen und dann habe ich auch hier die Möglichkeit, jetzt hier mit den Plus-Ausgängen hinzuzufügen, mache ich mal und dann kommen jetzt hier AUX 19, 10, 20 und so weiter und sofort kommen dazu, aber erstmal ändert sich gar nichts. Wenn ich hier Solo abspielen würde, kommt das Signal auch weiterhin aus dieser Stereo-Spur raus. Wenn ich jetzt aber mal in die Addictive Drums reingehe, dann sehe ich hier unten und das wird bei deinem Drummer vielleicht auch ähnlich sein, siehst du hier unten bei den einzelnen Trommeln einen kleinen Pfeil und mit dem Pfeil kannst du dann einen Ausgang zuordnen. Nehmen wir mal hier Separate Out, also separater Ausgang, Pre-Fader und dann machen wir das bei der Snare auch noch, hier auch noch Pre-Fader und vielleicht die Overheads auch noch hier, dass wir die separat rausschicken und gucken mal, was passiert, ob wir auf den einzelnen Ausgängen jetzt auch was haben. Das heißt, hier ist die Bassdrum, können wir jetzt umbenennen in Kick und was haben wir hier noch? Da ist die Snare. Kommen wir auf den nächsten Spuren auch noch was? Nein, das sind dann wahrscheinlich die Toms, also muss ich noch ein paar Spuren mehr hinzufügen. Gucken wir mal, wo die Hi-Hats sind. Noch immer noch nicht. Noch ein paar Spuren mehr. Da sind die Hi-Hats, okay, die Overheads hier unten. Also können wir hier Overheads eintragen und haben jetzt quasi alle einzelnen Spuren vorliegen und können die jetzt einzeln bearbeiten, wie bei einem echten Schlagzeug. Und falls du keinen Software-Drummer hast, aber ein echtes Schlagzeug vorliegen hast, was du vielleicht auf mehreren Spuren vorliegen hast, aber das du quantisieren möchtest, dafür sorgen möchtest, dass dein Drama ein bisschen stabiler spielt, dann schau doch als nächstes in dieses Video rein, da erkläre ich nämlich genau, wie das geht in Logic Pro X. Wir sehen uns die Tage wieder. Mach's gut, bis die Tage und jassu!